Woran erkennst du eine passiv-aggressive Führungskraft? Anzeichen 1. Indirekte Kommunikation. Dein Chef macht immer nur Anspielungen statt klare Ansagen. Ein Klassiker: Ach, machen Sie heute schon früher Feierabend? Statt: Hey, ich erwarte, dass Sie Ihre vertraglichen Arbeitszeiten einhalten. Anzeichen 2. Hyperkonformität. Dein Chef lehnt Verbesserungsvorschläge aus Prinzip ab, weil er selbst nur die Vorgaben seines Chefs befolgt. Tut mir leid, ich mache die Regeln nicht. Wenn es nach mir ginge, bla bla bla. Anzeichen 3. Verantwortung abweisen. Dein Chef schickt dich bei schwierigen Entscheidungen weg, ohne Hilfe anzubieten. Da müssen Sie die HR-Abteilung fragen. Anzeichen 4. Einen Sündenbock suchen. Dein Chef kann eigene Fehler nicht zugeben und sucht sich einen Sündenbock. Ich habe das Projekt an Mitarbeiter XY abgegeben. Es war sein Verschulden.